199 til Zelt og hvor langt har vi opholdt i et telt. Et telt til. Während sie warten, ein bisschen Unterhaltung. Oh, meine Autos! Au! Alter, wir sind ja keine Rallye-Autos. Freu.
Blättel, wir haben 4 Grad. Es ist, was ist 10 vor 12 und wir haben 4 Grad. Weiter geht's Richtung Gries am Brenner. Die Sache ist, ich habe einfach überhaupt kein Gefühl, wie lange wir da jetzt noch fahren. Das ist bei mir ein bisschen zu lang her, dass ich die Röntgenstraße gefahren bin. Wenn ich ehrlich sein darf.
nach vorne. Aber nicht schneller. Ich will nicht zurückschalten. Brenner 5 Kilometer, yes! Kämmer! Ist das geil, Leute, ist das geil. Das ist einfach wunderschön da oben. Die Strecke ist der Wahnsinn, wenn man nicht von diversen Geschichten aufgehalten wird, ist die Strecke am Wahnsinn zum Fahren. Oh, ich freue mich einfach so, wenn das Auto mal richtig eingestellt ist, wenn die Vergaser passen, wenn das Ventilspiel noch passt, was wir momentan haben. Dann richtig geil, also da werde ich noch mehr auffahren. Matthias tut sich natürlich einfach mit seinen 1600er, der hat ein bisschen mehr Power als wie. Aber ich hoffe, dass man mit den Vergasern ein bisschen was raushat. Dass es noch ein bisschen angenehmer wird. Aber ich muss sagen, ich bin verdammt stolz. Ich bin verdammt stolz auf das Auto. Denn er hat wirklich
Er fährt wirklich gut. Er fährt wirklich gut. Für das, dass wir haben noch nichts am Fahrwerk gemacht. Das ist der Motor eigentlich original soweit. Die Vergaser sind nur grob eingestellt worden. Sie sind nicht synchron. Also da gehört noch einiges gemacht. Die Schläuche ist alles noch original. Wir haben nur ein T-Stück vom Kühlwassersystem getauscht, weil das wirklich zerbrochen ist. Aber wir haben sonst, okay, Zündkabel ist die Elektrik ist gemacht worden mit den Zündkabel, mit dem Zündverteiler. Finger, der ist neu, Zündspule ist neu, Zündkerzen sind neu, solche Sachen. Aber ansonsten Getriebe original, Motor original, Fahrwerk original. Es ist traumhaft. Es ist wirklich traumhaft. Und das penetrante Vibrieren, was ihr die ganze Zeit hört, das Klackern ist, das ganz helle, das ist der scheiß Ganghebel. Ich habe einen neuen Ganghebel und irgendwie habe ich den noch nicht so ganz korrekt montiert. Aber das ist das, was man hört, sonst hört man nichts bei dem Auto. Das ist Wahnsinn. Ich bin gerade richtig happy. Richtig happy. Zeit da seit dem Filmen sind jetzt genau 45 Minuten von uns, so ungefähr. War da. Wahnsinn.
Wir haben es geschafft. Hast du jetzt schon gefilmt oder was? Ja. Also, ich habe genau 2 penetrante Geräusche, gell? Ja, ich habe seit heute ein komisches Geräusch. Fang du an. Welches Geräusch hast du? Ich habe ein dumpfes Geräusch im Untertouring-Bereich, das was irgendwo daher kommt. Okay. Als wäre so irgendwie so ein Kabel auf Plastik schlackert, so tak, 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 tak. Das habe ich heute auch. Aber bei mir ist es eher im Lenkbereich. Und es ist immer so, je hertouriger ich fahre, desto schneller ist es. Okay, das heißt, bei dir klackert es im oberen. Ja, genau. Bei mir klackert es im unteren Touring-Bereich. weil Das ist irgendwo, ich weiß nicht, ist beim Sicherungskasten irgendein Kabel, ein Plastik? Ich weiß es bei nicht. mir, es ist so, als ob als ob die Dachowellen nicht gescheit, als ob die Schlag, als ob die Ja, bei mir, aber im Untertouring-Bereich. So klack, klack, also ganz dumpf. Klack, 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 Bei klack. mir heißt es richtig gescheit. Tak, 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 Ja, ja, tak, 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 ja. tak, tak, tak. Und das zweite, das ist im Obertouring-Bereich ein helles Klackern. Das tut so drrrrt, als wäre wenn irgendwo ein Schrauben in einem Metall lagert, gell? Und das weiß ich jetzt. Das habe ich jetzt herausgefunden, das habe ich gestern auch schon gehabt. Und zwar, ich habe den Ganghebel einmal getauscht. Ja. Und irgendwie, weiß ich nicht, gehört da was eigentlich, keine Ahnung, auf alle Fälle, wenn ich da drauf drücke und da brauche ich nicht viel, ist weg. Okay. Das ist spannend. Jetzt muss ich noch mal zu, weil sonst habe ich gar keine Warme mehr drin. Jetzt oder wo fahren wir denn jetzt hin?